Urin von den Dichtern zusammen. Alles in allem, in Klammer Entwicklung, andauernde Dämmerung, beständiges Zwielicht, Morgengrauen und Abendrot in einem, endloser Neubeginn. Gegenwart nur scheinbar, Zeit ist eine Lüge, ein Tunnel wird gegraben unter der Realität hindurch, anti-eigentlich. Im Land der Entgrenzung, im Parlament der leeren Worte, ist alles gleich viel wert, fixe Ideen, alte Kulte, intolerant werden toleriert. Schräge Töne im Demokratieorchester, neue Musik gab es schon mal, Wiedergeburt eines Monsters. In der Fabrik der Gefühle, im Labor des Geistes, Tränen im Reagenzglas, verbotene Früchte in Formaldehyd, Persönlichkeitsupdate, Prototyp Übermensch, die Weisheit der künstlichen Intelligenz, Ehrfurcht, Anbetung, diese Zukunft wäre endgültig. Vergewaltigung der Seele. Eure Kulte sind Dummheit, ihr erschafft dumme Götter. Das Höchste ist banal. Sklaven der Angst sprechen Wunschgebete, unendliches Kopfkino, narzisstische Fantasien, Kollektivwahn, Fieberträume auf eine gigantische Leinwand geworfen. Wenn jeder Recht hat, wird Intoleranz toleriert. So umarmt eure Henker, küsst eure Schlechter oder zieht in den Krieg, Glaube gegen Glaube, Böse gegen Böse. Propheten verschmähen das Wissen, färben die Wahrheit schwarz, schreiben schrecklich schlechte Bücher mit Blut statt Tinte. Sie zählen Sünden auf, die keine sind, und schicken die Liebe auf den Strich. Die Zahl Null. Blick durch eine Mauer aus Glas. Leben betrauert, Tod gepriesen. Müdigkeit liegt in der Luft. Die Sonne scheint zu hell, zu viel Beton, zu viel Metall, zu viel Glas. Ein Bagger schaufelt viele Gräber, man braucht mehr Platz. Benzin versickert in ausgetrockneter Muttererde. Zerfall, permanent sich steigernd, der Weg ist das Ziel. Vergangenheit zusammengerollt, die Frist nochmals verlängert. Über allem schwebt die künstliche Intelligenz, eine Wolke aus zahllosen Drähten. Sie denkt scharf nach, Tag für Tag, Nacht für Nacht, schläft nicht, träumt niemals, ist fantasielos, schmerzlos, seelenlos, erweist sich als nutzlos, aber unberechenbar. Frage, was ist Freiheit? Frage nicht verstanden.
Sie versteht uns nicht, wir sie auch nicht. Alle sind eingesperrt oder ausgesperrt, manchmal beides. Dann im Strudel des Chaos durcheinander gewirbelt, sogar das Wasser kann jetzt brennen, der Stillstand sich bewegen. Diese Geschichte wird sich nicht wiederholen. Endergebnis null. Ist der letzte Text. Muss wohl ein wichtiges Gespräch sein. Wunderland danach. Flüsse aus Gift. Seen aus Blut. Das Meer ist ein schwarzer Sumpf. Die Luft gemischt mit Reizgas. Die Berge sind aus Müll, es regnet Asche. Die Wälder bestehen jetzt nur noch aus schwarzen, bizarren Skeletten. Es gibt nur noch eine universale Jahreszeit. Nie wieder Frühling. Zeit spielt keine Rolle mehr. Alle Uhren sind stehen geblieben. In dieser Welt wird keiner mehr Gedichte schreiben. Danke.